Hey. Das sind Blitzer, hä? Ich habe zwei, aber Nice. du bekommst du wieder, habe ich gesagt. So. Ah, ich bin so ein Holzkopf, du glaubst es nicht. Okay. Oh, wow, warte gut da. Ah, ich hätte. Nein, ist so schlecht. Du glaubst es nicht. So mega schlecht. Ah, du kannst dich immer noch auf dein Glück verlassen. Wieso machst du jetzt das erst? Nice. Wieso machst du jetzt das als erstes? Wieso nicht? Okay. Also, was spricht dagegen? Dass ich zuerst alles bewegt habe, wenn ich nicht muss würfeln. Ja, aber ich meine, das Risiko war mega klein gewesen mit dem Block. Zwei Würfel. Ich hätte zuerst so sein. Ich bin dir unterlegen im Nahkampf. Oh, warte, ich habe die Grafikeinstellung so eingestellt, dass jeder hure Seich jetzt das Video macht. Das dunkel mir so ein bisschen übertrieben. So. Oh, der hat noch das Cover müssen machen, hätte ich nicht dürfen machen. Nein, ohne Scheiße, jetzt auf ein 2. Okay, das war schon recht übel gewesen, he, der Mock. Ja, es wäre Der ein mag Touchdown gewesen. Der Wegen mag dem ohne habe ich Go den for it. Die. Aber wenn wir es 2 plus nicht gehabt, dann ist es halt ein bisschen schwierig. Ja, schau an. Ja, schau da. Bist denn du schon wieder da? Ja, ich bin jetzt das verrückten Hintergrund und ja, wollte ja eigentlich nur nach Quattro grad schnell das Team runterfahren und dann habe ich gesehen, dass ihr noch im Plattbau sind. Und denke, ich muss noch eine gute Nacht sagen. Ich zeige dem Judy noch, wie man ein bisschen weiterspielt. Okay, und? Erfolgreich. Zweite Runde, ich habe einen K.O. und habe ein 2 plus Catch nicht geschafft. Das ist nicht schön. Ja, sonst hätte er schon einen Touchdown gemacht. Ja, sonst hätte ich den Touchdown. Hey, schlafen gut zusammen. Hey, schlaf Oh, gut, Stefan. Ich fahr's. Ciao, ciao. Tschüss. Das ist noch 40 Sekunden. Ja, jetzt wird's hässlich. 10. Yeah, fliegender Tackle. Der ist +2, hä? Der wird noch hässlich. Fliegender Tackle. Du hast noch Süßbruch müssen ausweichen, weil ich fliegende Attack kann machen. Und nachher halt noch eins. Ja, da wär ich gescheiter stehen geblieben. Sag ein bisschen. Ah. Ja, ich bin wohl zu blöd für das Spiel. Ich weiß nicht, ich hab hure Mühe mit der Positionierung. Ja gut, okay, aber das ist, also du musst jetzt so, dein Ziel ist jetzt zwei Züge einen Touchdown zu machen. Ah, ich muss aufstellen. Mhm. Also ich fange da noch genau ein. Ja. Du hast all. Ah ja. Ah, das ist nur K.O. geschlagen vorher. Blitzer haben fliegenden Tackle gehabt. Die Blitze sind eigentlich recht geil. Ja, super, geht der drauf. Du musst sagen, wer der Spieler. Ja, ich überlege. Nein, du hast keine Zeit mehr. Jetzt ist es schwer. Auch wieder so. Au, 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 au. Gut, geh noch eins weiter. Wieso? Damit ich nicht. Dann habe ich drei Felder, die ich nicht angreifen kann. Du hast drei Felder, die du nicht kannst Wenn du eins angreifen. weiter gehst, ja, ich wollte ja die zwei kann ich, genau. Und dann habe ich doch die drei Felder, die jetzt direkt vor dem sind, die drei Felder kann ich nicht her. Diesen Weg kann ich mit da immer noch hergehen und habe sogar noch beide. Also wenn so habe ich, sind die drei Felder gedeckt und gibt keine Tackle-Zone. Also ich lade die normalerweise eh nicht um, also ich habe Mühe gehabt mit den Siechen. Ja, also du musst aufpassen, dass die Ballträger nicht angreifen. Hey. Ah, jetzt kann ich die Ballträger easy angreifen. Ah, nein, gut. Sehr gut, sehr Ich gut. wüsste jetzt zwar Sehr nicht, warum du das easy kannst angreifen, Sehr gut, aber sehr gut. mach mal. Er hat keinen Jump up. Ja. Ah, die haben gar nicht Break Tackle. Ah, wie dumm. Die kommen eigentlich immer noch recht gut raus. Ja, der hat noch Break Tackle, gell? Der, Ja, Fire ich Tackle. bin nur mal am Schauen. Das ist schon krass, hä? So Eigentlich schon, oder? Ah, du musst mir genau einen, der in doppelter Ding ist, wegschlagen und du machst einen Touchdown. Einer ist ausweichen musst du noch. Wo ist das heftig? Das hat sogar risikolos machen bis da. Ja, wäre machbar, oder? Ja, 3x1. Das ist ein Reroll. Also, Schlimmer ist, du es kannst geht im Fall, schief. Es geht ja immer schief. Wie kann ich das absichern? Du kannst im Fall der 1, 2 Plus, du kannst auch noch wegmachen. Der Igor Romanov. Der ist Hä? in, Was geht jetzt plötzlich so? So, hä? Aber es macht keine Rolle, oder? Und der, der dir 2 Plus gibt, dort hier ausweichen, den kannst du im Fall noch angreifen. Wenn du willst. Also kannst du probieren. Wieder. Der mies Nummer, ich weiß nicht wie viel, Igor Romanov. Links von. Ist einfach halt dumm, wenn er nicht umgeht. Nein. Dann ist er eventuell noch mehr im Weg. Nein, aber es macht eh keinen Unterschied. Mal wenn er um ist, kommst du durch, ohne Blut, ohne Ding. Wenn er umlässt. Ich komme keine zwei Würfel über. Dann würde man alles verstehen. Aha, ja. Ich kann das jetzt da hinten, kann ich es überhaupt nicht absichern. Ich könnte höchstens. Ah, du kannst mit dem Ballträger blitzen. Ah nein, du musst trotzdem durch. Ich kann schon blitzen. Ah, du hast blitzen. Das ist eine freche Sache. Wiederholungswurf schon gebraucht, ja. Krass. Aua! Gratz. Das ist krass, oder? Das sind jetzt 3 x 2 plus. Agility ist einfach krass. Ja, also ich meine, wegen dem lass nicht laufen, der auch schlagen. Ein bisschen schlau auf ihm rum. Beziehungsweise du bist aber auch ein Agility-Team. Ja, ich meine, die vier Gossenläufer sind Agility, oder? Ja, das ist schön. Ja. Aber Kislev zumindest mit dem Fänger auch. Das ist jetzt genau das, was du vorher gemacht hast. Also so eine Aufstellung, wie ich da habe, ist nicht gut. Weil du kannst Defensiv. zu einfach die Führer rennen. Ja, und Das geht defensiv nicht. bringen dir halt die nicht so viel. Warte jetzt mal, wenn ich jetzt. Ich muss die Flanke auch decken, ich kann nicht auf der stehen. Das hätte er bei dir natürlich können machen, weil du Chaos-Zwerge hast. Ja, genau. Ja, und ich würde im Fall nicht einmal so weit vorne. Wieso so weit vorne? Du bist so mega schnell. Weil ich so bessere Tackling-Zonen gegen die Mitte habe, oder? Ich meine, wenn ich den so hinterher tue, Ja, dann stehe ich halt jetzt mit in deinen Ratten drin. Ja, nur ist dir ja scheißegal. Nimmst mich grad. Ja. Okay. Nein, ich will eigentlich nicht, dass du so weit hier kommst. Ich meine, du hast ja auch rechte Bewegung. Du hast 7, 7, das ist mega viel. Nicht so schnell wie du, aber auch schnell. Aber ich wollte eigentlich Gossis nicht führen tun, machen gescheiter. Ich habe nur noch einen gehabt. Cool. Nein, Blame Duty hat er bekommen. Ich habe es vorher auch falsch gesagt. Ach so, wieso musst du dich so auf mich nennen? Kann ich im Fall grad mega nicht brauchen. Ah, was ist schon hinten dran? Nichts. Da. Ja, ist nicht so, jetzt habe ich schlecht gespielt. Jetzt habe ich im Fall echt schlecht gespielt. Gut. Nicht gut gewesen. Nicht gut gewesen. Du kannst schnell auf dem WC, machst Pause, wenn irgendetwas wäre. Das ist noch eine Minute. Huere Schwenk, ich bin aus dem fliegenden Tackle rausgekommen, habe ich voll nicht gesehen. Ja, was? Nee, nicht kann, kannst du auch nicht. Also machen wir das so. Ohne Scheiß jetzt. Das ist ein bisschen schade. Komm, aufnehmen. Ah, so ein Scheiß. Ja, jetzt machst du den Touchdown. Schön mal gesehen, dass deine Glückszahl vorbei ist. Ist das das Pendel, das der Stefan gesagt hat? Mhm, genau. Ja, du musst halt verdammt viel würfeln mit so Teams, gell. Ja gut, das ist bei dir jetzt noch nie ein Hinderungsgrund gewesen. Gut für dich jetzt. Wieso habe ich jetzt da plus 5 vielleicht zu der Tackle-Zone rausgehen und in Weil der du in dreifach der Tackle- Tackle-Zone ja. reingehen? Genau. Okay, jetzt habe ich keinen Goss in der Nähe. Doch, ja. Ja, sehr gut. Oh. Nicht gut. Der da unten müsste ich wegmachen, damit das Leben schon viel besser aussieht. Wenn der Blitz ist ja schon nur ein Block im Moment. Ich komme dort einfach nicht richtig an. Ja, das wäre jetzt wirklich so absolutes Hochrisikozeug. So, jetzt wird es voll riskant. Wieso machst du nicht das Touchdown? Wolltest du nicht? Also go for it mit Moment, Reroll, Moment, ist lass im mich schnell, lass mich bitte überlegen. Das ist jetzt genau einer, der noch kommt. Aber zwei Go for it mit Reroll ist etwa bei 0,8%. Ja, genau. Das hast du nicht einmal gebraucht. Also wenn du dort kannst du noch machen. Nein. Was? Nein. Der steht perfekt dort. Ich sehe nicht ein, wann man das Risiko eingehen. Okay. Du kommst nicht an. Mensch. Muss ich nie Blocker. Die liegen am Boden. Kotzt du an dann. Na, jetzt wieder gierig, jetzt wieder gierig. Genau. Ja, ich meine, du, ich komme eh nicht her und es gibt noch zu Züge. Jetzt probiere ich dir mal noch weh zu tun. Ja, er hat sich gemeldet am Mittwoch zu spielen. Sonntag hat er Stream. Was macht er da für einen Stream? Hey, du bist auch ein Mensch, echt? Ich hätte den göttlichen Nimbus von immer noch Glück haben, ist vorbei. Du Mensch. Ja, ist wirklich so, hör doch auf. Ja, also Ich spiele mit ich dir habe nie jetzt. gesagt. Ich spiele mit Manchmal dir habe ich jetzt. Glück, aber Stefan, Ah, manchmal schon. Oh. Ich habe das Gefühl, wenn du die erste Partie machst, dann verbrauchst du das Glück und die zweite Partie schon. Ich spiele aber jetzt nur noch die zweite Partie am Abend gegen dich. Also, ich könnte jetzt da hinten ein bisschen rumblocken. Das war die zweite Partie gewesen heute übrigens. Das ist jetzt die zweite. Oder was? Aha, du meinst pro Abend. Ja. Warte jetzt mal, du kommst natürlich jetzt mit dem Kerl dort an. Aber Dem würde ich eigentlich schon noch ganz gerne ein Fressen geben. Ausweichen hast du nicht. Ich habe gar nichts, das ist einfach ein bisschen tragisch. Gell? Das ist echt scheiße. Und jetzt noch das gezieltes Fehler. Also jetzt könnte ich eigentlich stehen bleiben, ne? Du kommst nicht an. Nein, ich kann nicht. Ja, dann machen wir auch noch ein bisschen auf gierig. Dein Glück ist vorbei für heute. Du bist gerade schwer am Schnaufen. Ja, Entschuldigung, ich habe die Hand vor mir. Ich hoffe, das ist, weil du Panik hast. Der wäre natürlich schon cool, wenn wir dem noch aus die Fresse hauen. Aber das ist wohl nix. Ne! Du hast noch einen Zug. Ach komm, du kannst wieder mal den One-Turn-Touchdown, ja. Ja, das kann man aber nicht mit Kislev filmen. Keine Ahnung. Ich habe das sehr nie. Also das. Ich meine, ich habe es mal gesehen, es mit Waldelf hast du ein paar Mal aufgestellt gehabt. Das ist mir irgendwie zu krass, um das irgendwie durchzudenken. Das muss Lassen man wir's- einfach können. Ja, ich verstehe es. Im ganzen Gepushen so, dass er die Reichweite kommt. Aber ich meine, das ist so viel Gewürfel, da musst du ja mega Glück haben, dass so etwas klappt. Ich habe niemanden, der 8 kann, gell? Mal, deine Fänger könnten kommen. 7. 7. Du musst 8 haben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, das reicht Da fehlt dir noch 4 Felder. Du musst in 2 reinschupfen können. Da haben wir noch ein bisschen Leute um. Nein, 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 nein. Er ist immer das Gleiche. Juhu! Ich habe wieder Holzwurf diese Woche. Also ich glaube, so die beste Strategie mit Kislev ist wirklich mit Fänger hinterher hüpfen und dann irgendwie schauen, dass du einen Pass spielen kannst, oder? Ja, genau. Aber es ist natürlich schon so. Nein, das war dumm gewesen. Blitz da ist schon wieder. Ah, okay. Komme ich da an? Nein. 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 Nö. Nerven tust du mit dem. Ich hab Lock. Das ist das nicht. Ja, das wär's gewesen. Halt, ich kann einen Aber gezielten Fall machen. Ach, das. Ach komm, ich probiere es mal. Aua! Wie lange, wenn er rausgenommen wird, ist er noch fürs ganze Spiel draus oder einfach bis zum nächsten? Das ganze Spiel. Okay, das hat es überhaupt nicht gebracht, weil Rüstung 9 plus mache ich ein 9. Plus 3 Angreiferhilfestellung Nein, du geschafft. hast Also Rüstung Rüstung habe ich geschafft. geschafft, Verletzung Ja, ist ein locker. 5 und das 5 ist noch gelernt. Okay. Ja, ich muss es noch ein bisschen ausprobieren, weil ich habe das Gefühl, gegen den Valeray wird es 60 gefallen werden. Und beim Älteren würde ich mir die Option auch offen halten. Ich greife an. Juhu! Wieder dasselbe in grün. Okay. Blame Duty. Pfui. Ich hab die ganze Zeit jetzt, Was muss ich machen? Dein Gegner Ich kann kann alles. mir Ah, du kannst ihn zumachen. Du hast einen Gratiszug. Oh. Das war, glaube ich, jedes Anspielergebnis geil gewesen für mich. Weil du 2 Fame hast. Und 2 Fame hast du. Wieso? Weil ich doppelt so hoch gewürfelt habe wie du im Fanfaktor am Anfang. Das ist einmal pro Partie, wo du es auswürfelst. Yep. Nein, bei jedem Anspiel. Ja, wo ist das? Müsste im Login sein. Anstoß. Nein, das müsste pro Match sein. Wie, da hast jetzt nicht mehr gewürfelt ja, worden. Der Fame wird ganz am Anfang wird's ausgewürfelt. Entschuldigung, ja, natürlich. Und das bedeutet die Anzahl Fans, die du hast, gegenüber der Anzahl Fans von mir. Ich weiß gar nicht, ob das eine gute Idee ist, aber wir machen es. Oh je. Nein, ist nicht so gut gewesen. Nicht so gut. Wegen, ich kann dich überhaupt nicht angreifen. Ich habe gesehen, dass du Gutter Runner auf der Seite hast. Ja. Ja. Also, warte jetzt mal zuerst mal da hineinschauen. Das ist Unterstützen. Curly. Ja, nein, ich meine, ein bisschen bashen kann ich gleich noch. Ich will das für Skills haben. Oh. Ja, es sind viel zu Blocks, die ich dazu lasse. Scheisse. Nein, die andere macht. Sonst habe ich nur maximal einen Würfel, den ich machen kann. Mhm. Ach, wollte ich eigentlich nicht. Wieso habe ich jetzt nicht können Flying Tackle machen? Kann ich dir nicht sagen. Müsstest du ja auswählen können, oder? Ja. Ja, muss man umstellen. Du hast schon irgendwas sagen? Weiß nicht. Ausweichen 3 plus, plus 1 Ausweichwurf minus Tackle-Zone. Bin ich in. Ich bin in der Tackle-Zone gewesen, ja? Ja. Ist rausgekommen. Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Macht keinen Sinn. Gut, wenn ich mir recht überlege, ist das ziemlich blöd gewesen, ja, genau wegen dem. Nein. Wirklich. Was liegt fair zwischen uns? Puh, 5 plus? Ja, das nehme ich einfach nicht. Viel besser. Also, das ist jetzt. Da habe ich jetzt scheiße gespielt, letztes Zug. Das ist jetzt wirklich nicht so toll gewesen. Wie biegen wir das jetzt zurecht? Eigentlich den Werfer, den brauchst du gar nicht. Ich finde eigentlich Goss ist viel besser zum Ballhandling machen. Ja, ich bin Vor allem, weil sie auch noch ausweichen haben, wenn sie angegriffen werden. Und das letzte Mal habe ich keinen Werfer reingenommen. Ein Werfer ist einfach, der kann Team Reroll nehmen, gell? Das kann sonst niemand. Was, ein Team Reroll? Ja, Aha, du kannst. Ja, ich weiß nicht, wie der heisst. Ah, ich bin ein Löw, das war der falsch gewesen. Ah! Kacknoob. Ich muss es wieder mal sagen. Ah, das war dumm gewesen. Jetzt habe ich, das ist 4 plus. Alles gut. Na, da liegt er. So, jetzt haben wir da ein 3 plus. Das ist immer noch recht scheiße. Aber gut, das ist 50%. Oh. Jetzt die Team zurückholen. Die haben den eingebauten Reroll. Nein, ich will. Kann ich den zurücknehmen? Kann ich... Nein, ich kann nicht, hä? Wenn viel aus... Nein! Wie blöd muss man sein? Das ist gut gemacht. Aber Strich ist 3 plus, machst du. Ja, es ist Version. Nein, ja, also gut. Go, go, go! Red, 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 red! Rod the Power! Warte jetzt mal, der steht da, aber ein bisschen scheiße. So. Wo ist mit zwei Blitzen? Ah, ist immer noch ist, ja. Was ist der da? Ah, der haben wir da. Ach komm, da habe ich verkackt. Das muss ich neu aufbauen. So. Ah, je, du. Oh, und der kann Dodge, dodge, dodge! Schade, mein ganzer Plan ist nicht so aufgegangen, wie ich das gerne kann. Wegen einem Dodge? Ja. Ich hasse es echt. Ich möchte mal blocken. Oh, gut, dann halt. Ah, Zigarettenbau ist wieder voll blöd. Kislev ist einfach scheiße. Oder die Ratte sind scheiße. Ich glaube, Kislev ist echt ein schwieriges Team zum Spielen, da haben wir echt eins eingeblockt. Ja, dann mach ich ausweichen und blocken, ist wird's besser. Was im Guide sagt, du sollst vor allem auf Ringe gehen. Das ist eigentlich das bessere Block und vor allem kannst du mit dem in den Cage hüpfen und den Ballträger umhauen. Okay. Ja, die Blitzer hast du nicht drin. Ja, die habe ich nicht. Kein einziger. Oder noch besser, der Fänger. Dann hast du jetzt zwei rote. Scheiß drauf. Mega frech, aber macht's. Besser wird's nicht. Ah doch, kannst du noch machen, da gibt's noch einen Zweitplatz. Ja, gehe sicher näher an. Ich muss noch mal schauen. Aber die Chance ist ja schon deutlich besser geworden jetzt durch die Aktion. Aber es wird ja wohl ein bisschen in die Hose gehen. 2 plus wieder an eine Stadt. Oh, schön. Oh, was bist du für ein Nubratte? Erst mal den Ball fahren, los okay. Jetzt bin ich dran. Machen wir jetzt. Was machen wir jetzt? Angst. Immer auf Gossis. Ich habe noch Götze. Ich kann mich nachher gleich nicht wegbewegen. Also. Eins, zwei, drei, vier. Vier. Der mega Helm, wie das. Eigentlich nicht wollen machen. Aber der da wird noch freistellen. It's a couple pretty good players, sure. Wo? Hat er gesagt? Meint er sicher nicht im Team. Mama, natürlich. Das ist alles ein bisschen übertrieben. So, Jetzt kommt er der Move. Und nu? Ah, ui, ui, Zeit läuft. Nein, ohne Scheiß jetzt. Also gut. Was sollte, wärst du runtergerannt, Pass zu dem Kerl dort unten? Ich wäre jetzt so zwei Ja. vor und hätte so einen Hail Mary Pass geschossen. Okay. Nach dem Prinzip, der ist nicht der Ball wenigstens dort unten. Ja, wir können gelingen. Ich danke der Zeit. Ja, ich habe ein bisschen viel müssen denken. Gut. Okay, ich hätte nicht so rausgestoßen. Kann man. Oh, Aber ich hätte Okay. nicht rausgestoßen. Super. Wagen? Finde ich eigentlich gar nicht so übel dort. Ich gehe jetzt gerade auch. Kannst du auf ein Touch, also kannst du noch reinschlagen. Wir gehen wieder. Ah, ich hab gedacht, du hast verpasst, den Ball aufzunehmen. Nein. Ah, du bist nicht runtergelaufen. Gehen wir lieber nochmal einen Drive. Mach ich doch gern. Ja, das. Oh, der kommt ja an. Ui! Ich habe einen übersehen. Pfui! Nein, der kommt nicht an, oder? Gut. Ah, sag. Ah, ein bisschen viel Würfeln, ein bisschen viel Würfeln, ein bisschen viel Würfeln. Ja, den habe ich übersehen. Doch gescheiter noch einen Go for it gemacht. Nein! Hey, yeah! Red, red, red! Komm nochmal! Jump, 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 jump! Nein, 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 nein! Aber ich hätte über einen Blitz das ganze Zeug. Uhuhu. Ja, das ist nicht das, gewesen, was wir wollen, gell? Noch keiner mehr her. Das ist so. So, jetzt ist aber langsam genug da. Nein, nein, nein! Raus mit dem Sieg. Ei! Was ist das, ein Das ist nicht klar. Feldspieler? Feldspieler. Also machst du, wenn ich nochmal einen Drive. Nö, danke. Das muss ja gelingen. Mit Reroll sollte schon gelingen, ja. Ja, machen wir das so. Keiner ist dus, vollständige Teams. So, wieder zu deinen Gunsten. Nein, ich mal. Hui! Super. Das landet auf deinem Spieler dort, sehe ich das richtig? Ja. Ob er nicht fahren kann, ist die zweite Frage, das scattert. Ein 4, ein 5. Nein, ein 4. Oder? Und er hat den Ball! Aber wahrscheinlich nicht lang. Das ist jetzt ein bisschen sehr frech, was ich da mache. Nein. Ja, ist klar. Gewesen. Sowas von klar gewesen. Nein, schon wieder. So blöd. Ja, okay. Wir können einfach dumm spielen. Ja, ich glaube, je später es wird, umso besser meine Chance. Oh Scheiße, es ist 12:15, ja. Mach vorwärts. Oh. Okay, das sieht nicht gut aus. Das sieht gar nicht gut aus. Ich brauche einen besseren Plan. 3 plus. Das ist so ein Witz. Der Blitzlatsch hättest du noch rausstoßen. Aber kannst du. Anderer Plan. Jetzt gibt es noch kaputte Leute. Mann, das geht. Das ist zwar sinnlos, aber wenigstens musst du würfeln. Ja, ich bin gerade nicht so gut in Eis. Ich bin gerade gut in Eis. Also. Nein! Komm jetzt, das kannst du! Ratti, ratti, rat! Nö! Das Krasse ist, ich habe wieder nicht können auswählen. Verletzt! Ich habe wieder nicht können auswählen wegen. Ein Rüstungswert, Feldspieler, nein. Hast du den Tackle gehabt? Ja, eigentlich schon, aber du hast Stimmt. nur auf ein 3 Plus müssen würfeln. Ich stehe nebendran, ich habe da Flying Tackle. Du kannst dich einstellen, ob Ja, etwas das habe ich eigentlich gemacht. Das habe ich vorher extra noch gemacht. Aber wenn es auf automatisch ist, dann hätte er eigentlich mein automatisch Tackle, oder? Also es ist. Alles auf mal neu. Speichern. Du zum ersten Mal nicht können auswählen. Ja. Konnte ich auswählen, was ich wollte. Ja, was machen wir jetzt da Angst? Schade, das wäre schön gewesen. Nach einem Pass zum Gossi und der können mit einem Go for it durchrennen. Nein. Ja, so. Ah nein, ich kann da lang. So ist es. Wer kommt dem zu Hilfe? Der da. Es ist obermühsam, wenn man kein Ding hat. Bringt mir beides nicht. Ah, ich kann jumpen. Aber wegen dem gehe ich da hinten. Ich finde es schwierig, ja. Ich finde es echt mal schwierig. Zeit. Ja, unglaublich. Oh. Wieso ist das nicht gegangen? Wieso habe ich. Ah, stimmt. Zeit ist um. Ich hab ich nichts mehr frei. Alles geblockt. Das ist jetzt aber alles extrem verkachelt da. Es ist auch nicht die Wahl, es ist meine. Eigentlich. Aua. Jetzt bin ich aber eigentlich ein bisschen ratlos. Machen wir mal. Wenn ich ratlos bin, ich einfach mal ein bisschen best. Oh, das geht nicht gut. Bringt mir überhaupt nichts. Wenn ich den würd wegbringen, dann wäre mir doch so minimal geholfen. Das ist eigentlich blöd, wenn ich mit dem weggehe. Ja, aber jetzt muss einfach gelingen. Oh, das nützt überhaupt nichts. Die Leute sind sich schon mit denen. Seit etwa 2 Stunden. 45 Sekunden. Ach komm, jetzt machen wir es einen High-Risk-Move zum Schluss. Ah, es nützt jetzt nicht wirklich viel. Ja, ich glaube, ich lasse das so stehen. Ja, lassen wir so. Die haben nicht gebraucht. Ja, klar gewesen. Also ich kann keinen Touchdown mehr machen. Wow, du hast wieder eine geile Offerte, hä? Ah nein, du bist sogar keine. Gut, immer gar weit. Ah, nicht immer genug. Du auch nicht. Du auch nicht. Ich komme mit keinem, aber nein. Kannst du noch mal mit einem von den Gossenläufern dodgen, der am Boden liegt? Einfach wegen dem Tackle? Ja. Liegender Tackle. Ja, kann ich machen. Also, ich laufe oft weg. He. Du hast zwei Tackles rundherum. Hast du keinen Blitz mehr? Wohl, müsste ich noch haben. Wieso? Ja, Spielt es eine Rolle? Blitze. Ja, da hättest du direkt noch können wegtun, dass das Ding, dass er besser. Nimm den anderen, geh gleich rauf weg. Der, der am Boden liegt, also der, der So. näher, genau. Also bei mir wird es ein 2 Plus da geben. Ja. Jetzt kann ich. Fliegender Tackle. Ist es das, würde ich also dann macht er das unbedingt. Hast du vorher auf automatisch Ich gehabt? habe alles auf manuell. Nein, ich habe jeden Ding auf manuell. Ja gut, das ist ja ein bisschen übertrieben. Wieso? Ja, ich meine, gewisse Sachen sind oft obvious, dass du die machst. Ja, richtig, genau. Ja, ich wollte, dass das auf jeden Fall kommt. Nein, ich hole bitte. Jeder Weg. Ja, jetzt habe ich gerade schlecht gespielt am Schluss. Ja, was denn? Ja, der bist du K.O., das ist ja gut. Aha, also Ratten finde ich echt spannend. Ich finde, Gossenläufer sind mega stark und du kannst sogar 4 haben. Das ist ein cooles Team.